Anlässlich einer Feier zu seinem 80. Geburtstag, wenige Wochen vor seinem Tod, hat Karl Rahner in einem Vortrag auf sein Leben als Theologe und seine Art, Theologie zu treiben, zurückgeblickt. Am Ende dieses Rückblicks schaut Karl Rahner nach vorne auf das Sterben und den Tod, auch auf seinen eigenen Tod, ein ergreifendes Vermächtnis. Wenn die Engel des Todes all den nichtigen Müll, den wir unsere Geschichte nennen, aus den Räumen unseres Geistes hinausgeschafft haben, obwohl natürlich die wahre Essenz der getanen Freiheit bleiben wird, wenn alle Sterne unserer Ideale, mit denen wir selber aus eigener Anmaßung den Himmel unserer Existenz drapiert haben, verglüht und erloschen sind, wenn der Tod eine ungeheuerlich schweigende Leere errichtet hat und wir diese glaubend und hoffend als unser wahres Wesen schweigend angenommen haben, wenn dann unser bisheriges, noch so langes Leben nur als eine einzige kurze Explosion unserer Freiheit erscheint, die uns wie in einer Zeitlupe gedehnt vorgekommen ist, eine Explosion, in der sich Frage in Antwort, Möglichkeit in Wirklichkeit, Zeit in Ewigkeit, Angebotene in getane Freiheit umsetzte, und wenn sich dann in einem ungeheuren Schrecken eines unsagbaren Jubels zeigt, dass diese ungeheure schweigende Leere, die wir als Tod empfinden, in Wahrheit erfüllt ist von dem Urgeheimnis, das wir Gott nennen, von seinem reinen Licht und seiner alles nehmenden und alles schenkenden Liebe. Und wenn uns dann auch noch aus diesem weiselosen Geheimnis doch das Antlitz Jesu des Gebenedeiten erscheint und uns anblickt, und diese Konkretheit, die göttliche Überbietung aller wahren Annahme der Unbegreiflichkeit des weiselosen Gottes ist, dann so ungefähr, möchte ich nicht eigentlich beschreiben, was kommt, aber doch stammelnd andeuten, wie einer vorläufig das Kommende erwarten kann, indem er den Untergang des Todes selber schon als Aufgang dessen erfährt, was kommt. 80 Jahre sind eine lange Zeit. Für jeden aber ist die Lebenszeit, die ihm zugemessen ist, der kurze Augenblick, in dem wird, was sein soll.